sido un partido bastante equilibrado, muy equilibrado, que lo mismo hemos podido adelantar nosotros que has adelantado él, y hay que alabar el buen gol de Kroos, y se ha decidido el partido en esa jugada. 2, 3 Schüsse hervorragend pariert, und was mir besonders gut gefallen hat, er hat einfach auch sehr, sehr gut mit hinten rausgespielt, vor allen Dingen in der zweiten Halbzeit, mit der Ruhe, dann mit der sauberen Spielauslösung. Das war für uns wichtig, dass wir eben auch das von hinten raus gemacht haben und nicht nur hohe Bälle gespielt haben. Die Dreierabwehrkette, klar, das war heute schon der Gedanke, weil Spanien natürlich auch ganz, ganz stark immer wieder durchs Zentrum kombiniert und die Bälle so versucht hinter die Abwehr zu spielen. Also mussten wir das Zentrum gut besetzen.